Und jetzt? Kann der Charlie das Herz von der Alina echt doch noch erobern? Die Alina spaziert, irritiert und enttäuscht, weil der Charlie nicht mehr wie ein richtiger Geissbock schmeckt, übers Kornfeld. Da hört sie die Vogelscheuche. Alina, komm näher. Ich muss dir etwas erzählen. Und die Vogelscheuche erzählt, dass der Charlie aus lauter Liebe zu ihr auf der Suche nach einem besonderen Duft sei. Er hat gemeint, du findest ihn nicht dufte, weil er so streng schmeckt. Eben wie ein Geissbock. Der Wind hat mir verraten, dass der Charlie ganz verschiedene Düfte ausprobiert hat. Pfefferminzduft, Erdbeerenduft. Er hat wollte ganz viel Äpfel essen, damit er nach Äpfel schmeckt. Er hat Honig gestibitzt und ist wegen dem von den Bienen gestochen worden. Ja, und zuletzt ist er sogar noch in den stacheligen Rosen gelegen. Nur damit er so schmeckt wie die Blumen von der Liebe. Was? Und all das hat er wegen mir auf sich genommen? Mäh. Oh, der gute Charlie. Mäh. Die Alina ist ganz entzückt und geht schnurstracks den Charlie suchen. Beim Lavendelfeld entdeckt sie ihn. Besser gesagt, schmeckt sie ihn. Er schmeckt eben wieder wie ein richtiger Geissbock. Wir würden sagen, stinkt wie ein Geissbock. Aber in der Alina gefällt eben der Geissbockduft. Sie ist erleichtert und unsinnig froh, dass er wieder wie früher schmeckt. Sie strahlt den Charlie an. Jetzt, wo du wieder schmeckst wie ein richtiger Geissbock, stinkt's mir nicht mehr, wenn ich dich sehe. Mäh. Ich find dich mega dufte. Mäh. Mäh. Der Charlie wird ganz verlegen und überkommt erdbeerrote Ohrenspitzli. Ja, und für einen kurzen Moment schmeckt er sogar ein bisschen wie ein Erdbeere. Aber zum Glück nur für einen kurzen Augenblick. Ja, die Alina und der Charlie sind ein glückliches Pärli geworden. Verliebt bis über beide Ohren. Und schon bald sind zwei Geissenkinder geboren. Ein Mädchen und ein Bub. Das Geissenmädchen haben sie Rosa getauft. Und das Geissböckli Flöckli, wegen der süssen Löckli. Übrigens, das Geissli Rosa schmeckt scheint's ein bisschen nach Rosen. Und das Geissböckli Flöckli ein bisschen nach Honig.